Vaterloser deiner, dass du bist der Himmel und die Erde, Unaussprechlich ist kein Name, kein Reich wird nicht kommen, Dein Wille geschieht wie im So-Ganz. Dein täglich Brot ist auch Reis, so vergib dir deine eigene Dummheit, wie wir, Du bist ohne Schuld. So ist stets Versuchung und Erlösung ist nicht vonnöten, Denn du bist das, was die Versuchung ist und endlos reicht. Und endlos reicht, was die Kraft ist und das Wunder der gegenwärtigen Gegenwart. In Aga, Amen.